Ich grüße euch und heute habe ich mir gedacht, dass ich zum ersten Mal eine kleine Inhaltsangabe gebe, was dich in diesem Video erwartet. Das ist heute wieder eine fiktive Aufnahme, das heißt, wir werden uns erst ein paar fiktive Nebel anschauen und dann einen fiktiven Planeten. Dieser Planet, der sieht richtig, richtig gut aus, also wenn du ihn sehen willst, bleib doch einfach dran. Wie ihr vielleicht schon in einem anderen Video von mir gesehen habt, habe ich dort über Molekülwolken geredet. Man nennt sie aber auch interstellare Wolken, welche aus Staub und Gas bestehen. Zumindest bei 90% aller Nebel werden Planeten und Sterne geboren. Dies ist ein sehr aufwendiger Prozess. Allerdings gibt es auch Nebel, bei denen keine Sterne und Planeten entstehen können. Also fragst du dich bestimmt, was sind das eben für Nebel, wo es eben nicht so entstehen könnte? Das sind beispielsweise planetarische Nebel. Ja, und was ist der Grund für solche planetarischen Nebel? Der Grund ist meistens ein weißer Zwerg. Nehmen wir als Beispiel unsere Sonne. Sie wird sich erst am Ende ihres Lebensstadiums zu einem roten Riesen aufblähen und am Ende wird ein weißer Zwerg übrig bleiben. Dieser weiße Zwerg sondert nach und nach die äußeren Hüllen ab und diese äußeren Hüllen bilden dann dieses schöne planetare Nebelgebilde. Dies wird dann eventuell dann auch wieder recycelt in den Molekülwolken und nach meinen Informationen 90% aller Nebel können dann eben wiederum Sterne bilden und dann eben auch Planeten. Ach ja, und was noch ganz wichtig ist, Galaxien zählen übrigens nicht zu den Nebeln. Früher hat man sie dazu gezählt, aber mittlerweile auch Spiralnebelgalaxien nennt man einfach nicht mehr Nebelgalaxien, sondern es sind einfach Galaxien. Seht euch doch einfach mal die super schönen Farben an. Das fasziniert die Wissenschaftler und mich persönlich natürlich auch. Das sind unglaublich viele Variationen. Da gibt es ja zum Beispiel diesen Pferdekopfnebel oder hier jetzt zum Beispiel ein blauer Nebel. Das sieht einfach wunderschön aus. So, jetzt kommen wir auch gleich nochmal zu unserem Planeten, wie ich anfangs erwähnt hatte. Den schauen wir uns jetzt gleich an. Der kommt jetzt gleich. Wir fliegen erst nochmal ein bisschen durch die Nebel und können dann gleich den Planeten bewundern. Wie vielleicht in Wirklichkeit müssten wir durch viele, viele Nebel fliegen, bevor wir einen Planeten finden, der in der habitablen Zone liegt. Natürlich, wenn ich mal Alpha Centauri außen vor lasse. So, hier haben wir diesen schönen Planeten. Es ist ein Ringplanet und er sieht fast so aus wie die Erde, hat natürlich viel, viel weniger Wasser. Und man sieht hier auch schon einen Mond, den er quasi gefangen hält. Ob hier Wasser in flüssiger Form vorliegt, können wir uns gleich anschauen. Jetzt schauen wir uns erstmal den Planeten von etwas weiterer Entfernung an. Hier sehen wir auch den Lichteinfall von links und rechts. Das bedeutet, wir haben hier ein Zwei-Sternensystem. 2 Sterne beleuchten diesen Planeten einmal von links und einmal von rechts. Und ja, man könnte sagen, vielleicht 3/4 des Planeten bekommen die Strahlen der 2 Sterne ab. Jetzt ist es allerdings fast so wie bei unserem eigenen Sonnensystem, dass hier nur die Hälfte mit den Strahlen beschossen wird. So, hier nochmal eine Nahansicht von diesem schönen Planeten. Wir sehen schon, es gibt hier blaue Stellen, aber nicht sehr viel, nicht wie bei unserer Erde, die zu einem Großteil aus Wasser besteht, zumindest zu 70% und eben nur die Oberfläche davon. So, Johann sagt auch noch ein paar Worte zum Planeten. Dieser Planet ist unglaublich schön, hat flüssiges Wasser bei 40 Grad. Selbst bei 40 Grad könnte sich hier gut Leben entwickeln. Da aber die Atmosphäre hier deaktiviert wurde, ist dieser Planet normalerweise von einer Wolkendecke umhüllt. Ob es hier jemals einen Punkt ohne Wolke geben wird, wissen wir nicht.
Ein Mond kommt dem Planeten auch extrem weit nahe. Eine Kollision könnte durchaus auch eintreten, je nachdem, ob unser Ringplanet diesen noch weiter anzieht. Danke dir so weit. So, ich hoffe, ihr konntet es ein bisschen genießen, diesen schönen Planeten zu bewundern. Hier sehen wir eben, wie gesagt, die Oberfläche. Hier haben wir sogar einen Einschlagskrater. Eine Atmosphäre scheint hier nicht so stark zu sein, oder es war einfach ein riesiger Asteroid, der auf diesem Planeten gelandet ist. Ja, und wie ihr das vorhin wahrscheinlich schon bemerkt habt, hat dieser Planet extrem große Monde. Hier sehen wir einen aufgehenden Mond, der gleich den anderen kleineren Mond im Hintergrund überdecken wird. Links oben siehst du 2 Sterne, das ist eben das Doppelsternsystem. Die liegen jetzt fast nah beieinander, aber sie sind wirklich sehr klein. Das heißt, dieser Planet ist sehr weit entfernt von den beiden Sternen. Entsprechend ist es hier auch relativ kalt und die Atmosphäre sieht auch sehr dünn aus. Wir haben hier unten dieses blaue Schimmern, was schon in das Schwarze übergeht, obwohl der Planet bestrahlt wird. Wir haben hier keine Wolken, die wir hier sehen. Entsprechend dünn ist dann auch die Atmosphäre. Ich kann mir also durchaus locker vorstellen, dass wir so einen schönen Planeten irgendwo da draußen im Sonnensystem finden werden. Hier sehen wir nochmal den Einschlagkrater und den riesigen Mond. Hier sieht man auch nochmal die Farbabstufungen und links auch nochmal die Sterne. Einer wirkt etwas blauer, der andere etwas gelblicher. Und je blauer die Sterne sind, desto größer und stärker ist auch ihre Strahlung. Generell hat dieser sagenhafte Planet extrem viele Monde. Selbst im Hintergrund sehe ich noch 1 bis 2, insgesamt 4 Monde. Wenn ich daran denke, welche Wechselwirkung allein unser Mond auf die Erde ausübt, gar nicht auszudenken, was 4 Monde anrichten. Die Rotation des Ringplaneten müsste demnach auch sehr schnell sein. Wirklich faszinierend. Da hast du recht. Kommen wir doch mal zu der Frage des Lebens. Ob dieser Planet wirklich für Leben geeignet ist, sei mal dahingestellt. Ich glaube allerdings, dass für kleinere Lebewesen, man nennt sie zum Beispiel Gliederfüßler, zum Beispiel Insekten, Tausendfüßler, Krebstiere, Spinnentiere, sowas in der Art, denke ich, könnte hier auf diesem Planeten existieren. Auf der Erde hat man ja ähnliche Orte gesehen, die sehr wirklich lebensfeindlich sind und trotzdem hat man dort Leben gefunden, sogar an Stellen, wo überhaupt kein Licht hinkommt. Ich glaube, dass das Leben sehr wohl an vielen Stellen des Universums, wo man es nicht glauben vermag, Leben gebären könnte. Und ich glaube, auch hier auf diesem Planeten wird es Leben geben, ob es jetzt intelligentes Leben, wie zum Beispiel die Menschen, geben könnte hier auf dem Planeten. Das glaube ich jetzt eher nichts, außer wenn die Menschen sehr fortgeschritten sind, technologisch fortgeschritten und sich den Planeten so zunutze machen könnten, dass sie darauf leben könnten. Das könnte ich mir durchaus vorstellen. Was denkst du darüber? Es interessiert mich wirklich sehr, was du darüber denkst. Auf jeden Fall danke ich dir fürs Zuschauen und dann würde ich sagen, sehen wir uns einfach beim nächsten Mal. Dann bis zum nächsten Mal, Freunde der Astronomie.